Welcome to Dance Minks. Excellent choice. Sit back, relax, dance, listen. Dance Minks. Hallo liebe Kids, hallo liebe Mamas und Papas. Heute habe ich wieder zwei neue Tänze für euch. Und unsere Tänze heute, die drehen sich rund um das Thema Tanzen. Tanzen ist eine super Möglichkeit, schlechte Launen so ein bisschen beiseite zu schieben und gute Launen zu kriegen. Und ich denke, deswegen ist gerade in der jetzigen Zeit so ein Tanz übers Tanzen eine super Sache. Wir haben zwei davon und unser erster Tanz ist Tanzfieber. Ich erkläre euch jetzt am Anfang die ganze Schrift, die Tanzfieber beinhaltet. Das ist relativ viel, aber wir machen das einfach gemeinsam und ihr könnt das nachher auch mit mir zusammen tanzen. Dann kommen wir da auf jeden Fall mit. Die Bewegungen mache ich einfach so, dass ich sie für euch als Spiegeltanze. Das heißt, wenn ich diese Hand hochhebe, nehmt ihr die auf der gleichen Seite, das heißt eure rechte. Und wenn ich die Hand hochhebe, dann nehmt ihr eure linke. Das ist aber auch gar nicht so wichtig, dass das die richtige Hand ist. Hauptsache ihr habt Spaß. Wir machen das einfach irgendwie, ja. Ihr tanzt mir nach und dann kann da gar nichts schief gehen. Unsere Bewegungen sind in der Strophe, ich will kein Haus. Wir machen also ein Dach über unserem Kopf, wie bei einem Hau. Dann kommt, ich will kein Pferd. Da reiten wir, wir nehmen die Zügel in die Hand. Ihr könnt natürlich auch reiten mit den Füßen, aber es ist relativ schnell. Deswegen reicht es eigentlich auch mit den Knien so ein bisschen zu wippen und die Zügel in der Hand zu halten. Dann kommt, ich will kein Auto. Da fahren wir mit unserem Rad, also Lenkrad. Und auch kein Schwib. Beim Schwert, da schlagen wir mit unserem Schwert, so diagonal. Dann kommt ein Teil in der Strophe, der kommt in jeder Strophe. Das wiederholt sich also. Es kommt, ich will nicht dies, ich will nicht das. Wir zeigen also nach vorne, so über Kreuz. Dann kommen die Arme nacheinander raus. Ich brauche nur den Disco. Bass, Bass, Bass. Das heißt, dann drücken wir die Arme so nach vorne. Ja, das zeige ich euch gleich nochmal. Ja, ich will nicht dies, ich will nicht das. Ich brauche nur den Disco. Bass, Bass, Bass. Dann geht es weiter mit dem Refrain. Und zwar haben wir da den Finger nach oben in die Luft. Das heißt, wir gehen nach oben. Und dann auf die andere Seite, nach unten. Nach oben, nach unten. Das kommt immer weiter. Tanz, Fieber, Tanz, Fieber. Und dann zeigen wir dreimal auch. Puh, Puh, Puh. Dann nehmen wir die andere Hand. Wir haben Tanz, Fieber, Tanz, Fieber, Puh, Puh, Puh. Dann rollen wir unten. Machen die Füße zu. Wir rollen um und nochmal unten und oben. Und am Schluss vom Refrain kommt, ich will tanzen. Dabei nehmen wir die Hände hoch und runter. Und dann springen wir. Eins, zwei, drei. Ja, also hoch, runter. Eins, zwei, drei. Und bei diesem dreimal Hüpfen nehmen wir noch die Arme dazu. Wenn es klappt, würde ich reichen auch nur die Füße. Aber wer das schon schafft, kann auch die Arme dazu nehmen. Die gehen nämlich hoch, hoch, hoch. Das heißt, wir nehmen den einen hoch, den anderen runter. Dann tauschen wir und dann tauschen wir nochmal. Wir haben also Tanz, Fieber, runter, tack, tack, tack. Dann nochmal hoch und runter. Tack, tack, tack. Genau. Dann gehen wir in die zweite Strophe. In der zweiten Strophe kommt, ich will kein Boot. Ja, dann machen wir mit unserer Hand ein Boot oder mit der anderen. Ja, als eine Welle. Dann kommt, ich will kein Geld. Finger alleinander reiben. Ich will kein Rad. Machen wir einen großen Kreis über ein Rad. Und will kein Z. Das Z kennen wir schon, denn das ist genauso wie am Anfang das Hau. Dann wiederholt sich der andere Teil. Ich will nicht dies. Ich will nicht das. Die Hände kommen hoch, hoch und kommen vor. Vor, vor. Dann kommt wieder der Erfrag mit unserem Tanzfieber. Tanzfieber. Kuh, Kuh, Kuh. Andere Seite. Tanzfieber. Tanzfieber. Kuh, Kuh, Kuh. Wir rollen unten und oben und unten, oben. Ich will tanzen, runter, hüpfen, hüpfen, hüpfen. Und nochmal tanzen, runter und hüpfen, hüpfen, hüpfen. Genau. Dritte Strophe. Wir gehen nach unten, machen einen Z. Werken. Hier keine Z. Dann kommt und keine Fee. Machen wir eine schöne Fee. In welche Richtung? Hier oder da? Ganz egal. Ich will kein Berg. Das kennen wir schon, denn das ist wie Haus und Zelt. Und kein Tee. Da trinken wir einen Schluck Klee. Dann kommt wieder die Wiederholung. Ich will nicht dies, ich will nicht das. Hände raus, raus und vor. Vor, vor. Dann kommt nochmal der Refrain. Nach dem letzten Refrain kommt jetzt noch ein Teil, den zeige ich euch noch. Dann müssen wir die Hände übereinander nehmen. Denn hier und da und hier und da. Dann kommt noch einmal Tanz. Tanz, Fieber, Tanz, Fieber. Dann kommen nochmal die Arme hin und her und hin und her. Und die andere Seite Tanz, Fieber, Tanz, Fieber. Und dann kommt ein letztes Tanz, Fieber. Und da brauchen wir einen mehr, denn das ist, andere Seite, Tanz, Fieber. Ja, also dreimal hoch, tief, hoch. Seid ihr eigenes, egal. Geht auch hier hoch, tief, hoch. Ja, also einmal mehr als vorher. Ich denke, wenn wir das gleich gemeinsam machen, können wir das super gut hinkriegen. Ihr folgt mir einfach, ihr macht mit mir mit. Die Hauptsache ist, ihr habt Spaß. Und dann testen wir uns jetzt einfach mal mit Musik. Ich will kein Haus. Ich will kein Pferd. Ich will kein Auto und kein Schwert. Ich will nicht dies. Ich will nicht das. Ich brauche nur den Disco-Bass. Denn ich hab Tanzfieber, Tanzfieber. Tanzfieber, Tanzfieber. Ich will diesen einen Ruf, der mich jetzt zum Tanzen ruft. Ich will tanzen. Ich hab Tanzfieber, Tanzfieber. Tanzfieber, Tanzfieber. Ich will diesen Disco-Bass, der mich jetzt zum Tanzen zieht. Ich will tanzen. Ich will tanzen. Ich will kein Boot. Ich will kein Geld. Ich will kein Rad. Ich will kein Zelt. Ich will nicht dies. Ich will nicht das. Ich geb nur in der Disco-Bass. Denn ich hab Tanzfieber, Tanzfieber. Tanzfieber, Tanzfieber. Ich will diesen einen Ruf, der mich jetzt zum Tanzen ruft. Ich will tanzen. Ich hab Tanzfieber, Tanzfieber. Tanzfieber, Tanzfieber. Ich will diesen Disco-Bass, der mich jetzt zum Tanzen zieht. Ich will tanzen. Ich will tanzen. Ich will tanzen. Ich will tanzen. Will keinen Zwerg und keine Fee. Will keinen Berg und keinen Tee. Ich will nicht dies. Ich will nicht das. Ich habe nur beim Tanzen Spaß. Denn ich hab Tanzfieber, Tanzfieber. Tanzfieber, Tanzfieber. Ich will diesen einen Ruf, der mich jetzt zum Tanzen ruft. Ich will tanzen. Ich hab Tanzfieber, Tanzfieber. Tanzfieber, Tanzfieber. Ich will diesen Disco-Bass, der mich jetzt zum Tanzen zieht. Ich will tanzen. Ich will tanzen. Tanzfieber, Tanzfieber. Zahnsfieber, Tanzfieber, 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 Tanzfieber. Wir kommen zu unserem nächsten Tanz. Der heißt Damba-Rumba-Tchatata und ist von den Lichterkindern. Wir können jetzt natürlich nicht richtig einen Samba und eine Rumba und einen Tchatata tanzen. Aber wir können auf jeden Fall tolle Bewegungen machen, die super viel Spaß machen. Wir starten mal, das geht gleich mit dem Rapport los, mit einem Laufen. Denn wir nehmen einfach die Füße hoch, Knie hoch und die Arme auch. Dann kommen wir Tanzen-Samba. Dann kommen wir Tanzen-Rumba. Dabei gehen wir tief in die Hocke und kommen wieder hoch. Und dabei nehmen wir die Arme nach unten. Also ob wir Scheibe wischen wollen, rechts und links. Und so machen wir das auch hier, wenn wir tief gehen. Dann kommt, wir tanzen. Da rollen wir hin und her und dann drehen wir uns einmal im Kreis. Wir starten mal von vorne. Ich zeige es euch nochmal. Wir haben, wir tanzen Lamba, wir tanzen Rumba, wir tanzen Cha-Cha-Cha. Wir drehen uns in Südamerika. Dann kommt nochmal Lamba und wischen Rumba. Und rollen Cha-Cha-Cha und drehen, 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 drehen. Dann geht es in die Stroh. So, wir haben, wir klatschen in die Hände. Ein Arm und nach vorne. Dann der andere, wir klatschen in die Hände. Und dann haben wir eins, zwei, drei. Und dann kommt es in Spanisch. Einfach dreimal in die Hände klatschen. Und das Ganze zweimal. Dann kommen wir Stanken mit den Füßen. Da zeigen wir erstmal unsere Füße. Wir stampen mit den Füßen. Der andere, wir stampen mit den Füßen. Und machen das auch. Stamp, stamp, stamp. Und nochmal. Stamp, stamp, stamp. Immer dreimal. Dann kommt nochmal unser Refrain. Wir laufen. Wir tanzen. Stamp, stamp, stamp. Wir tanzen Rumba. Wir tanzen. Stamp, stamp, stamp. Und drehen uns um. Stamp, stamp, stamp. Das Ganze wieder zweimal. Dann geht es in die zweite Strophe. In der zweiten Strophe kommt, wir drehen uns im Kreis. Das machen wir auch langsam. Wir drehen uns im Kreis. Wir drehen uns im Kreis. Dann drehen wir uns zweimal schnell. Einmal in die andere Richtung. Und einmal in die Richtung. Ja. Einmal hin, einmal her. Erst einmal langsam rumdrehen. Ganz langsam. Einfach laufen. Und dann schnell drehen auf einem Bein. Und auch hier schnell drehen auf einem Bein. Kriegen wir hin. Danach kommt, wir springen in die Luft. Das zeigen wir nach oben. Wir springen in die Luft. Wir springen in die Luft. Und hübschen. Eins, zwei, drei. Und nochmal. Zack, zack, zack. Danach haben wir. Wir wackeln mit dem Po. Da müssen wir hier mit dem Popo wackeln. Und wir gehen tief. Wir wackeln mit dem Po. Und wieder hoch. Wir wackeln mit dem Po. Und dann geht es schnell. Zack, zack, zack. Und wieder hoch. Zack, zack, zack. Ganz einfach. Jetzt wird weitergewackelt. Arme mit der Hüfte. Da machen wir. Wie mit einem Hula-Hu-Reifen. Wir wackeln mit der Hüfte. Wackeln mit der Hüfte. Aber dann geht es hin und her. Und her und hin. Das war der letzte Teil von der Strophe. Dann geht es nochmal in unseren Refrain. Das kriegen wir gemeinsam gleich hin. Und ich würde sagen, wir testen es einfach. Wird nicht schief gehen. Ihr wollt mir einfach. Wir tanzen in die Hände. Wir klatschen in die Hände. Eins, zwei, drei. Und wir stampfen mit den Füßen. Wir stampfen mit den Füßen. Eins, zwei, drei. Und wir drehen. Eins, zwei, drei. Wir tanzen in die Luft. Wir drehen uns im Kreis. Wir drehen uns im Kreis. Eins, zwei, drei. Und wir springen in die Luft. Wir springen in die Luft. Eins, zwei, drei. Und wir wackeln mit dem Po. Wir wackeln mit dem Po. Eins, zwei, drei. Und wir wackeln mit der Hüfte. Wir wackeln mit der Hüfte. Eins, zwei, drei. Und wir drehen. Eins, zwei, drei. Wir tanzen Samba. Hey! Wir tanzen Rumba. Hey! Wir tanzen Schach, Schach, Schach. In Südamerika. Wir tanzen Samba. Hey! Wir tanzen Rumba. Hey! Wir tanzen Schach, Schach, Schach. In Südamerika. Oh, hey!